Hallo, guten Tag. Ich freue mich, dass du mit mir eine der Stimmen von Heo Spandenwagen anüben möchtest. Du siehst mich nicht, aber ich bin da. Das Einfachste, was du tun kannst, ist während der ganzen Zeit spielen 5. Seite, 6. Seite, 5. Seite, 6. Und eine Bassbegleitung. Mach mal mit. Wer der Daumen spielt. Langes A, zwei kurze E, zwei kurze A, ein langes E. 1, 2, 3, 4, 1. Tipp mal mit dem Fuß mit. Und sprich auch 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, und so weiter, und so weiter, und so weiter. Du kannst jetzt das Video kurz anhalten und das erstmal üben. Versuch auf jeden Fall den Fuß ticken zu lassen und sprich auch 1, 2, 3, 4 mit. Das zweite, die Akkorde. A-Moll und E-Moll im direkten Wechsel. Also der A-Moll und der E-Moll. Die klingen immer einfach durch. Auf 1 und auf 3. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, mehr ist es nicht. Aber auch hier. Lass deinen Fuß 1, 2, 3, 4 klopfen und sprich mit 1, 2, 3, 4. Das kannst du später sein lassen. Zuerst ist das eine gute Übung. Natürlich, wenn du ein bisschen weiter bist, kannst du auch die Melodie... Zuerst ist das eine gute Übung. Da ist es gut, wenn du vorher den Text sprichst oder die Melodie singst. He, ho, spann den Wagen an, denn der Wind treibt Regen übers Land. Hol die goldenen Garben, hol die goldenen... Nochmal, mach mal mit. 1, 2, los geht's. He, ho, spann den Wagen an, denn der Wind treibt Regen übers Land. Hol die goldenen Garben, hol die goldenen Garben. So. So.